Grüß euch, da ist wieder Rucksack-Taxi. Ich bin schon mal nach meiner Kraxen gefragt worden, also unterwegs öfter als wir auf YouTube in die Kommentare. Wer also Interesse hat, was damit auf sich hat, für den gibt es jetzt eine kleine Erklärung dazu. Ich habe einen sehr guten Rucksack, da habe ich euch schon ein Packvideo gezeigt, wie ich den im Sommer einpacke. Ich habe aber dann gemerkt, wenn ich die Kameraausrüstung dabei habe, dann habe ich nie das, was ich brauche, oben. Das ist komischerweise immer unten drin und man kommt ja nur von oben rein. Und zum anderen hängt so ein Rucksack an die Schultern wie ein nasser Sack. Er hat einfach keine Eigenstabilität. Ob da jetzt so ein Stangerl drin ist oder nicht, das wirkt sich ja nicht aus. Bei meiner Kraxen habe ich einen stabilen Rahmen. Der wiegt natürlich mehr. Der wird vielleicht noch ein bisschen leichter, aber ihr seht schon, da ist da ein Stativ dran, da ist da ein Selfie-Stick dran, den ich unterm G erwische und sogar wieder festmachen kann. Ich habe da 8 Meter Seil drin. Das ist so Paracord. Sicher nicht geklärt, verifiziert heißt, jetzt haben wir es. Aber damit kann man schon schnell mal was binden und in meinem Fall, was Eigenbau ist, kann einmal was kaputt gehen, dann kann ich mir helfen. Ich habe einen beweglichen Hüftgurt dran. Das ist ein Riesenvorteil, weil der macht meine Bewegungen mit und die starre Kraxen selber, die ja eigentlich zum Gehen unpraktisch ist, die ist damit praktisch überhaupt nicht mehr zum Spüren. Der nächste Vorteil ist, ich kann diese Gurte abnehmen zum Waschen. Jeder Rucksack, den man zu oft wascht, verliert seine wasserabweisende Beschichtung. Also für mich ein Riesenvorteil. Jetzt zeige ich euch einmal, wie ich die packe. Da gibt es nämlich ein ganz eigenes Fach. Da ist auch wieder die Schnur zuständig, wie der Wassersack praktisch da reinkommt. Und wird auch nur da herum mit so einem Clip. Ist übrigens ein selber bauter Riemen mit Schließe. Mache ich auch mal ein Video davon, wie ich die mache. Und der Schlauch kommt dann einfach da durch und hat vorne eine Schnur, wo er in der richtigen Position gehalten wird. Damit ist mein Wasser schon aufgeräumt. Und jetzt zeige ich euch die flexiblen Packtaschen, die ich dazu habe und die Vorteile davon. Ich packe jetzt wieder alles in die Packtaschen, die sind innen sogar noch mit Sperrholz, also das ist alles noch schwer. Es wird vielleicht im August nochmal eine Version von dem Ganzen geben, wo ich mit dem Gewicht noch ein bisschen weiter runterkomme, aber allein die Stabilität brauche ich, damit meine Gegenstände ein bisschen geschützt sind. Da passt jetzt rein der Verbandskasten, das Sitzkissen, da passt schon mal rein. Ich packe ein bisschen andere Reihenfolge wie den normalen, aber ich habe alles auf dem Tisch liegen, was ich in den Rucksack eingepackt habe. Die Taschentücher als Feuerzeug, das Wickelpflaster selbstverständlich, auch der wasserdichte Packsack und das Handtuch ist mit dabei und natürlich auch die Ersatzsocken und die für die Barfußschuhe. Auch die Schuhbandel sind wieder an Bord und der Wasserfilter samt dem Sack für das geschöpfte Wasser, das noch nicht sauber ist. Die Sonnencreme kommt natürlich auch rein und der Ersatzriemen, der Retter in der Not. Wenn einmal wirklich was kaputt geht bei mir, dann kann ich es zumindest zusammenbinden. Und Geldbeutel, Papiere. Das hat alles in der untersten Taschenplatz. Ich habe einmal ein Erste-Hilfe-Zeichen drauf, weil ich einfach die Leute mal ein bisschen auf die Idee bringen möchte, dass wir rück wieder ein bisschen Bergkameradschaft in unseren Rucksack mit einpacken dürfen. Das hat alles in der Taschenplatz. Das ist jetzt, die ist unten schräg, damit es unten beim Bergabgehen nicht immer an Stangen streift. Das habe ich bei den ersten Tests ein bisschen gehabt, das Problem. Inzwischen bleibe ich mit der Kraxen genauso nirgends hängen, wie ich sonst mit dem Rucksack irgendwo hängen bleibe. Wir kommen zur zweiten Tasche. Da habe ich mir jetzt mal eine gemacht, habe ich verschiedene ausprobiert. Das ist jetzt speziell eine, die hat halt ein bisschen mehr Volumen, kann aber sogar noch größer gemacht werden, weil die einfach nach unten aufgeht. Das ergibt sich dann, wenn ich es an der Kraxen einhänge, ich kann die verschieden hoch positionieren, dann kann sie das nicht aufblähen, dann ist es kleiner, dann passt halt nicht so viel rein. Wenn ich es aber weiter oben einhänge, dann kommt der Sack raus, ich bringe da noch mehr rein, und zwar vom Größenverhältnis,
das T-Shirt, Unterwäsche und die Legging und sogar den Poncho. Der passt dann rein, wenn das Zusatzvolumen dazu kommt. Ein Riesenvorteil für mich auch die Flexibilität. Wenn ich es nämlich ganz unten habe, dann endet die Taschen ungefähr da. Das heißt, wenn ich wo raufsteige, normal bleibe ich nie wo hängen. Und der Poncho, das ist aber eigentlich ein Punkt, das zeige ich euch jetzt dann gleich, ein Riesenvorteil im Sommer im Vergleich zum Rucksack. Also das tun wir jetzt einmal da rein. Und natürlich auch wieder mein Ersatzriemen, wie ich ihn gerne dabei habe. Die Sonnenbrillen kommen rein, aber die habe ich zum Beispiel an der Kraxen auch vorn dran. Das ist mir viel lieber, weil es einfach schnell griffbereit ist. Alternative zum Poncho kennt ihr ja, Hosen kann natürlich einmal gegen Zecken helfen, wenn man das hohe Gras durch muss. Oder auch durch einen eisigen Wind. Dann ist das halt auch eine lange Hosen und nicht einfach nur Regenhosen. Die Taschen sind jetzt eingehängt und befestigt. Kann ich wie gesagt auch weiter umfest machen, dann kommen halt die Schuhe in den Bereich dazwischen. Aber mit einer von den besten Geschichten, die ich mir dann eingebaut habe, ist den Poncho. Den mache ich oben einfach mit 2 Drucknähten fest. Ich zeige euch jetzt kurz den entscheidenden Vorteil mit dem Poncho. Ich lange also da auf und habe die eine schließen und brauche den nicht abnehmen. Klar muss ich ein bisschen suchen, bis ich da raus bin. Aber ihr habt das gesehen, ich muss nicht einmal einen Rucksack abnehmen, habe eine Regenhülle und einen kompletten Anzug. Einfach für Tage, wo es eigentlich gar keinen Regen gibt. Aber dabei haben tut man sowas anstandshalber einfach immer. Und wenn ich jetzt schnell einmal raus möchte, sage Mensch, heute regnet es, dann regnet es wieder nicht, dann lasse ich den bloß hinten runterhängen und stecke den da vorne ein bisschen in den Hüftgurt mit rein, dann wedelt auch nichts rum und dann ist halt einfach nur die Regenhülle, die drauf bleibt. Aber man ist viel luftiger unter so einem Umhang, wie wenn man jetzt eine Jacke anhat, wo die Ärmel anliegen und man schwitzt ja an die Arme auch. Die Kraxen allein, also ohne mein Werkzeug, ohne den Poncho, ohne die Stative, aber schon mit Befestigungen für Stative, wiegt im Moment 1713 Gramm. Da sind aber auch die sperrholzverstärkten Taschen schon dabei. Das heißt, das, was der Rucksack ist, mit Holz und mit allem, ist natürlich schwerer. Der Rucksack, vergleichsweise, da muss ich schnell nachschauen, was habe ich gewogen, der wiegt 940 Gramm. Ist ein 26 Liter Rucksack, der langt also locker. Und da ich natürlich ein bisschen reduzieren habe müssen und mir überlegen habe müssen, wie ich das Ganze kleiner hinkriege, leichter hinkriege, weil ja die Ausrüstung zum Filmen einfach was wiegt, das passt in die Taschen rein. Ihr habt es gesehen, ich habe bis jetzt nur ein T-Shirt, Legging in der Taschen drin, sonst nichts. Und da passt natürlich dann der Poncho sogar innen rein. Es passt nur Jacken innen rein. Nur die Schuhe habe ich in einem extra Beutel und die haben aber auf der Kraxen ja auch locker Platz. Der Vergleich von dem Gewicht geht für mich deswegen auf, weil das, wenn ich 4 Stunden oder 5 Stunden unterwegs bin, dann wird das Ding an der Schulter nicht immer schwerer, das liegt wirklich auf der Hüften auf. Wie gesagt, beweglich, ein Riesenvorteil, ein beweglicher Hüftgurt und an die Schultern hängt er nicht, sondern das verhindert ja nur, dass er nach hinten kippt. Das ist für mich der entscheidende Vorteil von einer Kraxen. Ich hätte mir gerne eine gekauft. Also die Herren Rucksackhersteller, falls von euch zufällig einmal einer zuschaut, dass ihr da nicht selber drauf kommt, das ist eigentlich beschämend. Es gibt so viele Leute wie mir, die Rückenprobleme haben. Und bei uns ist halt wichtig, dass das Gewicht nicht an die Schultern hängt, sondern dass wir es da dran können, was mit unserem Rücken nichts mehr zu tun hat. Der bewegliche Hüftgurt macht sehr viel aus. Das ist einmal ein Detail, da kommt selber drauf, wie sowas geht. Aber das, was ich für jedermann als Kraxen im Kopf habe, was ich da schon für Ideen habe, wie das noch erweitert werden kann, wie man das in Modulbauweise aufbaut, mit versetzbaren Taschen, klar, groß, dicker, dünner, je nach Anwendung,
Das könnt ihr euch locker 2 Jahre Entwicklungsarbeit sparen oder das Geld für die ganzen Ingenieure, die es bis jetzt auch nicht hingekriegt haben. Weil das so ein Kraxen erst gibt für Gewichte über 25 Kilo. Da muss ich sagen, das finde ich ehrlich gesagt ziemlich lächerlich. In diesem Sinne, jetzt wisst ihr ein bisschen was über mein Kraxen. Wieder mal ein Geheimnis gelüftet. Bis zum nächsten Mal, euer Rucksacktaxi. Ich verabschiede mich wieder und sage danke fürs Zuschauen. Vergesst bitte nicht, den Kanal zu abonnieren und viel Spaß beim Nachwandern. Schaut euch einmal die Liste Touren von Rucksacktaxi an. Sie ist sortierbar, filterbar. Ihr könnt euch besser informieren als wir nur in einer Wander-App.